45 isch und blieb die schönste Vorwahl, was jetzt gibt. Ich meine, es gibt nichts Einfacheres. Es fängt mit 79, 78, 76, was weiß ich auch noch an. Wir haben sogar einen Song über 079. 079, hat sie gesagt. Nach diesen drei Zahlen kommen nochmal drei, dann zwei und dann nochmal zwei. Ich meine, sind wir mal ganz ehrlich miteinander, einfacher hast du gar nicht können merken. Ja gut, außer bei der Telefonnummer von meinen Eltern, die ist irgendwie nicht in meinen Kopf hineingegangen in den ersten 2, 3 Jahren. Letztens gibt mir einer seine Telefonnummer, der hat viermal die gleiche Zahl hinten gehabt bei den vier Zahlen. Kann ich dir die Nummer abkaufen oder was? Scheiß mal auf Solothurn Nummer 1, gib mir deine Telefonnummer. Sag mal ehrlich, eine geile Telefonnummer zu haben, ist auch irgendwo ein Flex in der Schweiz. Zumindest ich würde damit flexen. Aber ganz ehrlich, sobald ich irgendwie eine fremde Telefonnummer muss eingeben, gehen wir mal über zu den Deutschen. Ach du Scheiße, +49. Hä? Kommen irgendwie schon 20 Zahlen, nochmal 10 Zahlen. Bro, wie merken ihr eure Telefonnummer, hä? Ja gut, okay, es sind vielleicht 7, 8 Zahlen mehr, aber trotzdem schwer als Kind. Wisst ihr, was ich meine? Falls ihr eine geile Telefonnummer habt, bitte schreibt sie nicht in die Kommentare. Alles gut, danke vielmals. Ich glaube so, wenn ihr sagt, ihr habt eine geile Telefonnummer. Und nein, twinten tun wir euch nicht. Bro.